Willkommen bei der Kidsbox. Ich zeige euch heute, wie ihr so ein Holzmesser selber schnitzen könnt. Viel Spaß beim Nachmachen. Für unser Messer brauchen wir eine Unterlage, ein Stück Holz in der gewünschten Länge. In meinem Fall habe ich Kirsche genommen, das ist ein bisschen härteres Holz, vielleicht schwieriger zum Schnitzen, dafür stabiler. Ein Messer zum Schnitzen, Bleistift zum Einzeichnen, eine Säge und Schleifpapier in verschiedenen Stärken. Als allererstes befreien wir mal unseren Stock hier von der ganzen Rinde. Nun nehmen wir unseren Bleistift und zeichnen hier die Mitte ein. Nun schauen wir, wo wir unseren Griff haben möchten. Ich gebe also meine Hand hin. In meinem Fall würde ich ungefähr dann hier beginnen. Zeichnen das Ganze ein. Nun zeichnen wir unsere Klingenstärke ein. Das bedeutet, von der Mitte gehen wir vielleicht so 2-3 mm zur einen Seite und dann zur anderen Seite. Und schneiden dann diesen Teil hier bis zu dem Teil, wo quasi unsere Klinge beginnt, mit unserer Säge. So, wir haben jetzt den Teil bis zur Stärke eingesägt und beginnen jetzt unsere Klinge rauszuarbeiten. Dafür halte ich an der Klingenseite und mit dem Schnitzmesser arbeite ich dann langsam erstmal hier so einen Keil rein, bis dahin, wo wir angesägt haben. So ist es von der Dicke her in Ordnung. Jetzt kümmern wir uns um den Griff, den wir einfach ein bisschen schöner bearbeiten. Ich würde jetzt hier hinten gerade noch ein bisschen abschrägen. Das bedeutet, ich glaube, von oben sieht man es vielleicht. Hier gerade noch ein bisschen runder das Ganze machen. Jetzt kann man auch, wenn man möchte, die Seiten hier ein bisschen abflachen, dass es besser in der Hand liegt. Machen wir minimal. So sind wir bisher. Jetzt zeichnen wir hier gerade noch die Spitze des Messers ein. So. Und schnitzen den Teil raus. So sind wir. Jetzt nehmen wir hier nach den Teil, auf der anderen Seite genauso, um es etwas anzuschärfen, so dass zumindest Gras oder mal irgendwas anderes damit geschnitten werden kann. Ja? Hier schneidet ihr jetzt einfach gerade bis zur Mitte, wo ihr eingezeichnet habt. Versucht hier an der Spitze, das ist ein bisschen anders, müsst ihr halt das Ganze schräg nehmen.
Die Schneide wird herausgearbeitet. Und im Prinzip sind wir nach der Schneide auch schon fertig. Wenn ihr jetzt möchtet, nehmt ihr euer Schleifpapier und zieht dann mit nochmal ordentlich rüber. Und fertig ist unser Holzmesser. Das werde ich jetzt noch gleich mit ein bisschen Bienenwachs einwachsen, dass es einfach draußen auch ein bisschen besser hält. Das Ganze möchte ich aber nicht behalten, sondern ich möchte es euch schenken. Wie geht das Ganze? Ganz einfach. Dafür bitte das Video hier einen Daumen nach oben geben, den Kanal abonnieren und eine E-Mail schreiben. Ich schreibe da unten ganz kurz die E-Mail-Adresse hin. Und nach einem Monat, also wenn das Video einen Monat online war, werde ich einen Gewinner raussuchen, dem zurückschreiben mit der E-Mail und der bekommt dann dieses wunderbare Messer zugeschickt. Viel Spaß beim selbermachen. Eins noch, diese Messer sind natürlich verdammt scharf. Entweder mit den Eltern machen oder fragt vielleicht den Papa oder Mama, ob sie euch so ein Ding schnitzen können. Ansonsten kann das auch mal in die Hose gehen. Liebe Grüße und bis zum nächsten Mal.